Und was tut man dagegen? Gegen diese Risiken? Ja, das ist das Spannende. Die Technik wird ja immer besser. Man nutzt heute schonendere Pumpen, wie gesagt, die Zentrifugalpumpen. Es gibt bessere Filter. Okay. Man überwacht die Gerinnung extrem genau mit dem ACT-Test. Und ein großer Fortschritt sind miniaturisierte Systeme, die nennt man MAC. Genau. Miniaturisierte extrakorporale Zirkulationssysteme. Die haben weniger Fremdoberfläche, dadurch gibt es weniger Blutverdünnung und auch weniger von dieser Entzündungsreaktion. Das ist echt ein Vorteil für den Patienten. Klingt gut.